Gute... Hallo? Hallo! Hallo! Guten Morgen! Guten Morgen! Was ist das denn? Hallo? Na gut! Oh, weiner! Ja? Ah! Ja, ich geh ins Büro. Was? Jetzt doch nicht! Ich bin jetzt da. Ja. Oh! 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 Das war's für heute. Hä? Sekunde? Pass auf, ich muss Schluss machen. Tschüss. Also, ähm, das ist mir zu viel. Irgendwas stimmt ja nicht. Habt ihr das gesehen? Na, so wie immer. Na, wie konnte ich eine Sekunde zweifeln? Habe ich auch nicht wirklich gemacht. Also ich muss sagen, ähm, es ist immer wieder großartig, das zu erleben, dass man nicht alleine ist. Vor langer, langer Zeit habe ich also manches machen können, aber das ist lange, lange her. Und ich bin so froh, so viele Leute, um mich zu wissen, überall in der Welt, aber auch hier in Potsdam, die alles geben, um Ziele zu erreichen, die wir teilen. Die Frage ist eben, wie wir das schaffen, uns zu besinnen und nicht alle durchzudrehen. Ähm, Dinge zu ignorieren, ist keine Lösung. Und es gibt zu viele Menschen, die meinen, ähm, einfach zurückgucken und von alten Zeiten träumen, würde eine heile Welt bringen. und ganz offensichtlich bei ein bisschen Nachdenken erkennbar Blödsinn ist. Das Diktat von wenigen oder am besten einem, am besten noch einem Mann, der eine ganze Gesellschaft diktiert und meint, damit würde irgendwas besser werden, ähm, ist eine Katastrophe, wir die in Europa mehrfach erlebt haben. Und es ist doch ganz einfach zu erkennen, dass wir uns da entgegenstellen müssen und sollen. Ich werde es auf jeden Fall tun. Jetzt muss ich aber die Kurve kriegen. Die Wendung hin zum Weihnachtsfest. Zum Gesang und zur besinnlichen Stunde. Also ich freue mich drauf. Ich freue mich auch auf die Zeit dann zwischen den Jahren. Und natürlich freue ich mich auf ein neues Jahr, 2024 mit vielen Dingen, der kommen mögen. Wir werden die Kaserne beziehen, also die Rock 2. Und ich freue mich darauf, euch zu treffen, irgendwo in der Welt oder hier in Potsdam. Immer toll, euch hier zu sehen. Ich wünsche euch für das neue Jahr eine fröhliche und gute, erfolgreiche Zeit. Bleibt gesund und bleibt uns treu. Glück auf. Viel Spaß. Alles Gute. Glück auf. Glück im Bruch. Glück auf. Glück auf. ک